Weil Frankfurt tatsächlich die Geburtsstadt meiner Musik ist und man hier so viele verschiedene Kulturen und so viele verschiedene Menschen erreicht und so viel Liebe auch wieder zurück bekommt. Weil seit ich vor sieben Jahren mit meinem Mann hierher gezogen bin, ich mich unheimlich wohl und sicher fühle und mir wünsche, dass das auch in Zukunft weiterhin so bleibt. Frankfurt ist eine große multikulturelle Familie und Frankfurt ist meine Familie. So wie in jeder Familie gibt es hier Dinge, die mir nicht so gefallen und trotzdem bin ich davon überzeugt, dass der Respekt und der Zusammenhalt überwiegen. Weil ich hier lebe und weil ich möchte, dass jeder und jeder sich angstfrei und sicher im öffentlichen Raum aufhalten können. Weil hier Menschen aus 178 Nationen zu Hause sind und hier kein Platz für Rassismus ist. Deshalb möchte ich, dass alle Religionen und alle Nationen in Frieden zusammenleben. Als Frankfurter durch und durch ist es mir eine große Ehre und Freude, dass Frankfurt nicht nur die jüdischste Stadt Deutschlands propagiert, sondern auch tatsächlich von ganzem Herzen ist. Deshalb will ich, dass wir enger zusammenrücken. Deshalb mehr Liebe, mehr Miteinander, weniger Bürokratie und ein sauberes Bahnhofsviertel. Und ich mich daher dafür einsetzen werde, dass die Werte dieser Stadt, die Respekt und Toleranz weitergelebt werden. Weil ich vor allem möchte, dass meine Familie und meine Freunde in einer Stadt groß werden und sich hier wohlfühlen, weil der soziale Frieden und die soziale Sicherheit groß geschrieben wird bei uns. Deshalb raus aus der Stadt mit allem, was randaliert. Weil eine Stadt ein Verein gegen Rassismus, gegen Faschismus, gegen Homophobie. Weil das Leben ist zu kurz, um sich dem Hass hinzugeben. Und deshalb müssen wir alle Hand in Hand daran arbeiten, dass die positiven Aspekte den negativen wieder überwiegen. Deshalb soll Bahnhoffelter sicherer und sauberer werden. Ich will Vielfalt und Liebe und keinen Dreck auf der Straße. Dass die Gastronomie vielseitig und authentisch bleibt. Deshalb will ich hier weiterhin ungestört leben und lachen können. It's never too late to change, denkt an unsere nächste Generation. Weil es meine Heimat ist, weil ich hier geboren bin und ich weiß, dass wir noch viel tun müssen, dass diese Stadt noch besser wird, als sie ist. Weil es Leidenschaft und Musik zu bieten hat. Weil ich hier in Frankfurt die schönsten Momente hatte und weiterhin haben will. Weil ich hier schon lange lebe und gerne nehme und auch gebe. Weil Techno für Frieden und Freiheit steht. Und ich in keiner anderen Stadt leben möchte und wir weiterhin Frankfurt bunt machen werden. Wir sind alles Frankfurter Wir sind alle klar. Frankkurt Frankkurt Concretebring Frankkurt